Versucht. Haben wir die gesammelt? Nein, wieso haben wir die nicht? Okay. Wir kriegen Gesellschaft! Wo? Hey, aber futzblöd, hey, futzblöd! Ist die Knarre so lahm? Da komm, reiss ihm die Scheiße ab! Geil! Aber die Minen sind der Hammer da, ne? Jetzt kann der Feind was erleben! Was erleben? Sowas sagt man nicht in Gegenwart von Duke Nukem. Da sagt man, das wir kann man. treten denen die Eier ein. Oder Munikiste. das Ganze Brei. Oh, okay, also hauen wir Ja, ihm ja, die bla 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 Kniescheiben bla bla blau. bla. Warum bist du Trottel. so ein Trottel? So. Achtung! Also, der fährt durch den Typ. Vorsicht! Feind unter! Wacht der Mann! Riesige Sauhund. Was ist. Shit! Hey, hallo? Oh, wenn ich zurück. Schieß da mit der Pumpe noch! Du Mann, riesiges Sieg. Oh shit! Hey, stirb! Macht es dem überhaupt? Ah, jetzt ist er gestorben. Blöder Sack. Was ist das hässliches, Mann? Grusige. Heili. Oh, Großartig, voll wie du das Mutterschiff erledigt hast und dass du heil zurück bist, Duke. Nur schade, Ja, jetzt plötzlich, dass hä? unsere EDF-Soldaten es nicht geschafft haben. Ich werde ihre Angehörigen persönlich benachrichtigen. Duke, der Präsident war auf dem falschen Dampfer und zwar gewaltig. Ich hoffe bloß, er hat uns nicht vorsätzlich getäuscht. Aber das ist im Augenblick sekundär. Die Zeit läuft uns davon. Die Aliens greifen in Scharen an. Sie haben den Damm erobert, Duke. Den Hoover-Damm. Mit der Technologie, über die sie verfügen, können sie die Generatoren nutzen, um eine Art Wurmloch am Himmel zu erschaffen. Die Radarleitstelle hat inzwischen ganze Geschwader von Alienjägern geortet. Die Zerstörung des Mutterschiffs hat sie anscheinend nicht weiter aufgehalten. Aber wir haben noch wichtigere Probleme. Sie entführen unsere Frauen, Duke. Dir ist doch hoffentlich klar, was das bedeutet. Scheiß auf den Damm. Was machen Sie mit unseren Weibern? Anscheinend schaffen sie die Frauen zum Duke-Dom. Ich kann mir nicht vorstellen, dass das Zufall ist. Sie wollen sich an dir persönlich rächen. Wir müssen zurückschlagen und die Aliens an allen Fronten dezimieren. Ich habe deinen alten Freund Captain Dillon herbeordert. Er ist mit deinen Methoden vertraut. Ich hoffe, dass sich alle hier bei der Earth Defense Force an dir ein Beispiel nehmen. Sieh zu, dass du schleunigst zum Duke Dome kommst. Ein Elitetrupp ist bereits unterwegs, aber sie sind schwer unterlegen. Wir brauchen dich, Duke. Mehr als je zuvor. Aha, habt ihr es auch schon gemerkt, hä? Ja gut, dann gehen wir halt mal die Frauen retten, dort, die dort entführt worden sind oder was auch immer. In Vegas. Vegas, Baby. Im Fellaccio Hotel, ich gehe überein. Oh, so geil, so geil. Die verdammten Aliens, ey, könnt doch nicht einfach unsere Frauen klauen, ey. Was läuft mit denen sicher, ey? Naja. Irgendwie haben wir gleich viel Ladebildschirm in dem Game wie das Game selber irgendwie, ne? Duke, Halli. verdammt gut, dich zu sehen. Ich wusste doch, dass dieser Ruhestandsbullshit nur Bullshit war. Scheiß auf den Bullshit. Ich komm grad aus dem Urlaub. Musste Bullshit. einem Freund helfen, seine Frau zu finden. Mann, was für eine Memme. Graves will, dass ich dir helfe, diese Hurensöhne aufzumischen. Genau wie damals. Kannst kaum erwarten, sie in den Arsch zu treten. Hua! Hua! Also komm, Alter. Duke, wir haben deine grüne Power Armor einsatzbereit für dich. Power Armor. Ripper! Yes, baby. Ah, ach So, scheiß auf den Fuck. Ist dann vielleicht lieber eine Schusswaffe? So, also. Gute oder böse? Gute, hä? Stirb! So. Garantiert frisch. Schweineschnitzel. Wir flügende, hässliche Hure Viecher. So. Sehr hübsch. Munition alle. Urgeil. Urgeil. Noch am Land. Oh. Hallo? Sieht sicher aus. Gebiet sauber. Hat jemand eine Kippe? Munition! Sehr schön. Captain Laser. Ist das, ja, das ist die Geiknarre von vorher, hä? Türe, blu, blu, blu. Die Jungs, kann ich da mit oder nicht? Ah. Fuck, fuck, fuck. Ah, lustige Knarre haben wir da, hä? Gebiet gesichert, Sir! Hässliche Siere. Okay. Tinder müssen wir sicher. Du rückst vor und nimmst Private Jenkins mit. Er ist außer mir der Einzige, der bescheuert genug ist, mit dir mitzugehen. Jawohl, Sir, zu Befehl, Sir. Es ist mir eine Ehre, Duke Nukem begleiten zu dürfen. Sir, gehen wir. Ja, ja. Oh, oh. Was machst du, ey? Entschuldigung. Hübsch. Jetzt kommst du gleich mit. Oder ich hab's gesagt von wegen bla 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 bla, ne? Achtung, Feindkontakt! Oder? Verdammt, Leroy. Mal sehen, wie es um deine inneren Werte bestellt. Ja, diese Muschi ist schon gestorben, oder was? Er ist schon weg, ey. Nein, ich glaub's ja nicht, ey. Oh, Alter. Hm. Rohrbombe. Okay. Das irgendwie nicht ganz verstanden. Scheisse. Stirb! Ja, da ist noch mehr. Irgendwo. Komm, mach! So. Die Knarre lässt für ewig langsam machen. Hey, ich treffe aber auch nichts, hey. Das Glücksschwein Grusige. hat gerade den Mittelfinger gezeigt. Ah nein, das ist doch nicht die von vorher, hä? Hm. Haha, okay. Ja. Also schauen wir mal, was das Ding da so bewirkt, hä? Wert, die Knarre. Vor allem, oder? Ja, jetzt kann ich mich auch nicht. Hm. Schön, habe ich alles verballert, einfach nichts. Urgeil. Ah, so blöd, ey. Ah, Munition. RPG! Ja, also komm. RPG! Ja, nur 5 Schüsse. Das langt dann aber nicht weit. Ui, ui, ui. Mehr Schüsse? Ja, da halt nicht. Hi. Willkommen beim Massaker. Schön, dass du Zeit hast. Hey, Duke. Die Straße ist im Arsch. Wir müssen wohl durch den Abwasserkanal, um zum Duke Dome zu kommen. Heilige Scheiße! Feind im Anmarsch! Schnallt die Dildos um, Leute! Jetzt reißt ihr ein paar Ärzte auf! Jungs. Bis im nächsten so. Leben. Da kommt was Ekliges! Scheiße. Ja, bitte mit dem Raketenwerfer, oder mit der Hand. Du hässlicher, ey. Gebiet gesichert. Zeit um vorzurücken. Ja, alles sauber. Oh. Wow, fuck, ey. Fuck, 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 fuck. Nein! Ja, was muss da gerade hinter mir? Ey, wow, was ist das gewesen? Ein Riesenteil, Alter, ey. Und vor allem muss er natürlich genau hinter uns kommen, oder? Ah. Dem liegen da überall RPGs um, jetzt habe ich es verstanden. So, also nochmal, zeigen wir es dem Huren Siech, ey. Grusiges Huren Viech. Ich habe nur ein Bein gesehen und das ist doppelt so groß wie mir. So. Gebiet gesichert. Zeit um vorzurücken. Ja, alles sauber. Hure geil. Jetzt sind wir nicht noch einmal. Hure geil. Wir sind nicht noch einmal alle. Hey, schau ihn an, Mann. Oh, fuck. Hey, was? Schau ihn an, Mann. Oh. What the? Shit. Hey, nimm's doch, nimm's doch! Oh, nein! Fuck, fuck, fuck. Hey, hörst du auf Stein rühren, Mann? Ich hab gesagt, hörst du auf Autos zu kicken? So, noch ein Land. Ja, ich muss... Fuck, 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 geht drüber, ey. Ah. Wow. Da über eine Munitionskiste gekommen ist. Sehr schön. Nein, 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 nein. Weg, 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 weg. Oh, du hässlicher Mann. Und irgendetwas ausreißen oder so. Yes, baby. Ah. Platsch ins Auge, Mann. Das muss sein. Ja, ich. Buh, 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 buh. Ah. Geil. Ja. Voll in die Kronjuwelen. Ja, noch ein bisschen. Sehr schön. Nicht wie nah, Mann, der grusig Sieg mit dem Torn im Auge. Er ist ein Torn im Auge. Ha. So, die sind natürlich gestorben, die zwei, oder? Duke, hier oben! Heilige Scheiße, was für eine Schweinerei! Der Präsident scheißt sich glatt in die Hose, wenn er das sieht. Ich muss schleunigst zum Damm. Mach du dich auf den Weg zum Duke Dome. Dazu musst du aber durch dieses feuchte Drecksloch kriechen. Also. Haha. Sehr schön. Jetzt hat er es geschafft. Jetzt sind wir im Duke Dome. Hure cool.